und dann kurze Zeit später. Es waren knapp 3 Jahre bis zum nächsten Album. Dann nahm er den hier von The Supremes und machte ihn zum Welthit. Coach Cam, hear it up. Dem wollen wir seinen wohlverdienten Spot in diesem Konzert geben. Einverstanden! Thank you.
Ihr müsst euch mal ein bisschen entspannen jetzt. Jetzt kommt was zum Knutschen. Siehst du? Nun wissen wir, dass es einige unter euch gibt, die den ganzen Abend darauf warten, dass wir jetzt endlich mal so eine richtig geile alte Genesis-Nummer spielen. So das, was nicht Phil Collins gesungen hat auf Platte, sondern was wirklich noch Peter Gabriel mit Genesis zusammen gesungen hat. Gibt es da so Freaks unter euch? Hab ich es doch gewusst. Es ist immer so. It's called the carpet crawl. Geil. There's no show London. So we gotta get here. Seit über 25 Jahren am Keyboard und Backing Vocals, hinten links hinter mir, Christoph Lohner. Seit fast 20 Jahren Keyboards, Backing Vocals, auf der anderen Seite Wolfgang Maria Braun. Er führt Buch, es ist sein 1004. Konzert mit uns. An elektrischen und akustischen Gitarren von Anfang an mit dabei, Uli Opfergeld. Und ebenfalls schon bei der ersten Probe damals mit dabei, Markus Hartmann am Bass. Der Typ klingt, als wäre er schon seit 20 Jahren bei uns am Schlagzeug, ist aber erst sein insgesamt 6. Konzert heute, stimmt das? Ulf Stricker! Für einen Bomben-Sound auf eure Ohren und unsere Ohren am Mischpult, hinten im Zelt, am Ende des Platzes, Stefan Machenbach. Und für das wunderbare Licht und die Projektion hinter uns hier, Jürgen Lagemann am Pult daneben. Jürgen, hörst du das? Das ist für dich hier vorne. Krass. Einen herzlichen Dank von unserer Seite zwischendurch an Sie. Die bezaubernde, die umwerfende Katja Simmerneck. Mensch, ihr seid echt gut drauf. Pass auf, gebt jetzt alles, ihr auch, für den Mann mit dem überwundenen Schlüsselbeinbruch. Aber der Stimme dieser Band, Sven, komm! Danke, den nächsten wieder mit zwei Armen. Geht nicht so richtig. Good day, two shoes. Daddy by Bohnstein again. Good night, honey. Sweet dreams, dear.